Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Ja, piss die Wand an. Oh, wer ist denn da? Kommen Sie rein. Oh, wie geht Oh. Ich fühle mich geehrt. Das ist doch gut. Ich hab das verdient, ja, ich hab das verdient, ja. Oh, okay. Das ist genug. Hast du gemacht? Wo ist deine Maske? Welche Nummer ist das? Bei dem Buch. Machen Sie hier bloß keinen Ärger. Nummer 3, oder? Was sagt er? Und wer bist du, dass du uns das sagst? Oh, über der Beste. Wer bist du denn? Ich bin Alter Mann, Leslie. ich bin Alter Leslie Mann, ich James. Ja, hör mal Ich zu, wohne Alter hier. Mann. Ich würd Schon lieber seit mal über auf mich- 40 Jahren. Ja, Wer bist Alter du Mann, denn? schau mal. Habe Setz sehr dich hier auf Problem den Stuhl, damit. spiel deine Gitarre und nerv uns nicht, okay? Welche Was machen Gitarre? wir denn? Wir ziehen uns bloß um. Ja, ich sag doch auch, nur Sie sollen keinen Ärger machen, das ist doch alles. Ja, machen wir nicht. Alles gut. Ja, und was will die Ärger machen? Beruhig dich hier. Wow, Gentlemen, Dann was haben haben Sie wir ein hier Problem. für ein Problem? Officer, wir ziehen uns gerade um und der Mann kommt zu uns und sagt, komm, Ich hab was den machen nur wir? ganz höflich, Onkel Leslie. ich hab den nur ganz höflich Wir haben bloß gesagt, nichts gemacht. dass Sie keinen Ärger machen Onkel sollen, Leslie, ja? du kommst jetzt Nur weil Nichts sie mehr. Dann werden sie morgen, spätestens übermorgen, Deputy. So, ich sage, Gentlemen, entweder getrennte Wege gehen oder Ja, hier im ja. Schlamm Ja, kämpfen. ich hab Besseres zu tun, ja. Ja, komm im Schlamm kämpfen. Nein, wenn er nicht will, dann nicht. Komm her, du kleiner Hurenbock, willst schlafen gehen? Das lass ich nicht zu. Du darfst nicht schlafen gehen. Ah, okay. Du kleiner Hurenbock. Wow, ist mein Gentlemen, was ist hier los, verdammt? Ah, das war ist nur ein nur kleiner Familienstreit. Kleiner Streit zwischen Familienstreit. Großvater und Enkel. Ja, ich muss dem kleinen Hurenbock eine Lektion erteilen. Ah, ich verstehe Sie, aber ich würde Sie bitten, das nicht mitten hier zu machen. Ich meine, der Schlamm ist ziemlich gut. Dann aber kommen Sie mal mit, kommen Sie mal mit. Da hinten gibt es einen schönen Wald. Die Herren, könnten Sie einfach das außerhalb der Stadt klemmen, bitte? Natürlich, Sir. Tut mir leid. Nein. Also, Onkel Leslie, komm jetzt mit. Geh schlafen, du Hurenbock. Du kleine. Du hast doch den Herr gehört. Hurenbock. Hey, wow, hey, Du Jungs. hast doch den Herr So, gehört, das es ist reicht. aufhören. Es reicht jetzt, verdammte Scheiße. Haben Sie gehört, was er Verhaftet den gesagt Mann. hat? Verhaftet Ja, den Mann. verstehe ich. Verhaftet den. Aber Sofort verhaftet. wenn Sie noch einen Schlag tätigen, dann fessel ich Sie und bringe Sie Er hat persönlich aus vorher der schon Stadt. Stress gemacht und ich bin jetzt schuld. Lass mich in Ruhe. Ja, tut mir leid, ist ein Scheißgaul, ich war. Jetzt Ist die Wand an. Guck mich an. Und ich komm grad vom Bad. Das war alles frisch. Ja, es tut mir leid. Komm. Nein, alles gut. Komm zur Seite. Okay, komm. So, auf los. Ja? Hast du dieses Loadout gekauft? Dirk? Auf los geht's Vielleicht los. sollte, Okay. das sieht man nicht unter deinem Poncho. Auto, Auto, Auto. Oh, alles gut, Iro, alles gut. Ey, wir haben keine ey, Zeit für ey, Alberei, ey, komm her. Ey. Beruhigt euch, beruhigt, ey, nee, beruhigt Nein, nein, das ist euch. alles fair hier. Ja, okay. Hört auf, die Sheriffs kommen. Das war alles Okay, fair. hör auf, hör auf, hör auf, hör auf, hör auf, hör auf. Hör auf. Alles klar. Okay, der Mann kann schlagen, ich gebe es zu. Wer fehlt noch? Der Mann kann gut schlagen. Okay. Komm her, Missy. Komm, wir gehen, Missy. Ah, Missy, du. Oi, Minder, komm. Also, ich sag euch jetzt schon, wenn dieses Pferd mich tritt, dann knall ich es ab. Oh. RF? Ah, nee, warte, guck mal du dich mal um deinen Kollegen hier. Onkel Leslie?